Wie ist dein Name? Woher kommst du und wo wohnst du jetzt? Mein Name ist Gerd Zinsmeister. Mein Künstlername ist Sinni Sonnenberg. Ich komme ursprünglich aus dem Saarland. Es ist an der Dreiländerecke Deutschland, Luxemburg und Frankreich. Seit einem Jahr wohne ich in Bayern, in Dachau, bekannt durch das Konzentrationslager in Dachau. Was machst du von Beruf? Ich bin Musiker von Beruf und arbeite in der Dachauer Musikschule als Musiklehrer und unterrichte Gitarre, Klavier und Gesang. Ansonsten nehme ich Platten auf und spiele live in Deutschland, England und Holland. Was für Musik spielst du? Meine Musik könnte man als Folkmusik mit Einflüssen von Pop und Rock und Worldmusik beschreiben. Wie lange warst du in Liverpool? Ich habe 21 Jahre in Liverpool gewohnt. Wann und warum bist du nach Liverpool gezogen? Ich bin am 10. August 1998 mit meiner Frau und mit meiner 3-jährigen Tochter nach Liverpool gezogen, um einen Kurs an dem Liverpool Institute für Performing Arts zu machen. Was waren deine frühen Eindrücke von Liverpool? Ich hatte mich sofort in Liverpool verliebt. Eine tolle Stadt mit netten, weltoffenen Menschen, ein ganz besonderes Licht, ein reges Nachtleben und ein ganz besonderer Dialekt, an den ich mich erst gewöhnen musste. Wo habt ihr gewohnt? In den ersten 3 Jahren wohnten wir in Toxteth in der Pangbourne Street, hinter der St. Silas Schule in dem walisischen Viertel. Unser Haus war das zweitletzte Haus am Ende der Straße mit Blick auf den Schulhof von der St. Silas Schule. Später haben wir 14 Jahre lang in Aigburth gewohnt. Warum bist du in Liverpool geblieben? Nachdem mein Studium an dem LIPA beendet war, hatten wir uns gut akklimatisiert in Liverpool. Ich arbeitete als Krankenpfleger in einem Pflegeheim in der Mill Street in Toxteth. Meine Frau machte einen Kurs am Arts College in der Myrtle Street. Unsere Tochter Zoe hatte an der Windsor School schon viele Freunde gemacht. Wie ist Liverpool anders als andere Städte? Als Hafenstadt beherbergt Liverpool Menschen aus vielen kulturellen Hintergründen. So waren in der Grundschulklasse meiner Tochter Kinder aus 13 verschiedenen Ländern. Architektonisch ist die Innenstadt von Liverpool sehr kompakt. Der Fluss Mersey, der über Jahrzehnte die Lebensader von Liverpool war, prägt das Stadtbild. Aber die herausragende Besonderheit ist die humorvolle, freundliche und weltoffene Mentalität der Scouser. Was sind deine Top 10 Empfehlungen für Besucher? Es gibt viele interessante Sehenswürdigkeiten in Liverpool und viele Dinge, die man tun kann. Auf jeden Fall sollte man die Anthony Gormley-Ausstellung Another Place in Waterloo besuchen. Der Philharmonic ist der größte und prächtigste Pub in Liverpool. Außerdem sind die beiden Kathedralen, die von der Hope Street verbunden werden, sehr sehenswert. Alle Museen in Liverpool sind kostenlos und vor allem das Maritimmuseum mit seiner Sklavereiabteilung ist ein absolutes Muss für jeden Besucher. Das neue Museum an den Docks ist interaktiv und beschreibt die Geschichte von Liverpool. Im 2. Stock hat man einen herrlichen Blick auf das Liver Building und die Flussmündung des Mersey. Auf jeden Fall sollte man sich in das Nachtleben von Liverpool stürzen. Man sollte die verschiedenen Restaurants, Pubs, Clubs, Live-Musik-Venues oder Comedy-Clubs einfach mal besuchen. Für Kunstinteressierte gibt es die Walker Art Gallery und die Tate am Albert Dock. Den Besuch des Palmhauses in Sefton Park kann man mit einem Glas Wein in der Lark Lane oder in der Penny Lane verbinden. Für Fußballfans ist es ein absolutes Muss, einmal im Leben in Anfield You'll Never Walk Alone zu hören. Die Sonnenuntergänge in Liverpool sind einzigartig und so kann ich einen Spaziergang zwischen Aigburth und dem City Centre entlang der Promenade in Liverpool nur wärmstens empfehlen. Und was ist dein persönlicher Lieblingsort? Mein Lieblingsort in Liverpool ist Otterspool Park. Der Spaziergang, der durch den Park führt und am Mersey endet, ist ein wundervoller Spaziergang und ist deshalb sehr bedeutungsvoll für mich, weil ich da jeden Tag mit meinem Hund spazieren war. Kannst du deine Karriere auf der Musikszene in Liverpool beschreiben? Ja, nach meinem Studium an dem LIPA habe ich erst einmal gearbeitet, um mehr Aufnahmegeräte zu kaufen.
So habe ich eine analoge Bandmaschine von den Christians gekauft und später einen Computer, mit dem ich aufnehmen konnte. Zwischendurch bin ich immer wieder zu Open-Mic-Events gegangen, um dort 2 bis 3 Lieder zu spielen. 2004 habe ich Jeff Davis von Probe Plus Records in Berlin auf einer Musikmesse kennengelernt. 2007 haben wir dann mit meiner Band unter dem Namen Sonnenberg mein erstes Album Fishing in the Pool unter dem Probe Plus Label veröffentlicht. Dann haben wir noch 2 weitere Alben, The End of the Rain und Into the Light, veröffentlicht. Zwischen 2004 und 2018 war ich mit meiner Band oder auch solo in Skandinavien, Großbritannien, Deutschland und Holland auf Tour und habe als Vorgruppe von Half Men, Half Biscuit vor allem größere Venues in Großbritannien gespielt, wie zum Beispiel das Shepherd's Bush Theatre in London oder auch die Liverpool Academy. Warum hast du dich entschieden, Liverpool zu verlassen? Der Grund, Liverpool zu verlassen, war eindeutig der Brexit. Wir wollten nicht außerhalb der EU leben und in Großbritannien Bürger zweiter Klasse ohne Wahlrecht sein. Wann hast du Liverpool verlassen und wohin in Deutschland bist du gegangen? Wir haben Liverpool am 19. Juli 2019 verlassen. Dann sind wir nach Bayern, nach Dachau gezogen. Wann und warum hast du den Song Where Can I Find Me Another River geschrieben? Das Lied Liverhearts Another River habe ich 2018 geschrieben. Es soll meine Liebe zu Liverpool reflektieren, sowie den Schmerz und die Trauer, seine Wahlheimat verlassen zu müssen, weil es gesellschaftliche oder politische Umstände erforderlich machen. Generell versucht man als Liedermacher oder Musiker seine Gefühle auszudrücken oder sich Luft zu verschaffen. In diesem Fall war es die Frustration über die politische Wende 2016, die einige meiner Lieder zwischen 2016 und 2019 beeinflussten. Okay, Sinni, vielen Dank. Es tut mir leid wegen dem Brexit, aber ich hoffe, du kannst irgendwann mal zurück nach Liverpool kommen. Das hoffe ich auch. Tja, und das war mein Interview mit Sinni Sonnenberg. Vielen Dank und auf Wiedersehen.